Servus Fotofreunde! Ja, in diesem Video zeige ich dir mein Kameramenü von meiner Sony 7R4. Das kann man aber auch anwenden auf die 7R3 und 7R2, eventuell auch auf andere Sony-Kameras wie die A6000. Das Menü ist ja doch immer ungefähr ähnlich. Und ich führe dich einfach mal durch mein Menü durch und erkläre dir, warum ich welche Einstellungen gemacht habe. Ich hoffe, es hilft dir. Viel Spaß dabei! Ja, dann nehme ich mir mal meine Sony-Kamera zur Hand und wir schauen einfach mal rein. Beginnen wir beim ersten Menüpunkt und da geht es um die Bildqualität und die Bildgröße. Das Dateiformat in RAW würde ich immer empfehlen. Das habe ich auch schon in meinem letzten Video gesagt. Jetzt Profifotografen oder Leute, die JPEG einfach von Anfang an nicht brauchen, die können direkt RAW auswählen. Aber auch der Anfängerfotograf sollte RAW und JPEG auswählen. Auch wenn du jetzt im Moment nur die JPEGs benutzt, ist es so, wenn du später zum Beispiel mit einem Bildbearbeitungsprogramm wie Lumina arbeitest, dann kannst du doch mit den RAW-Bildern oder auch eben mit Lightroom noch deutlich mehr rausholen. Und deswegen empfehle ich auch Anfängern unbedingt diese Einstellung RAW und JPEG zu nehmen. Nur JPEG sollte man auf keinen Fall nehmen, außer die einzige Ausnahme ist, wenn du wirklich wenig Speicherplatz hast, denn die RAW-Bilder sind nochmal deutlich größer als die JPEG-Bilder. In meinem Fall, ich bearbeite die Bilder immer nochmal nach, beziehungsweise brauche ich einfach nur diese beste, optimale Auflösung und deswegen nehme ich auf jeden Fall die RAW. Dann ist der nächste Punkt RAW-Dateien komprimiert oder nicht komprimiert. Wenn ihr auch dazu noch weitere Informationen haben wollt, dann seht ihr hier unten so ein kleines Fragezeichen-Symbol mit dem Papierkorb. Und den Papierkorb findet man hier unten auf der Kamera wieder und kann da einmal draufklicken und kriegt dann auch immer eine kleine Information. Das ist manchmal doch noch mal ganz praktisch, wenn man einfach nochmal nachlesen will, wofür war denn jetzt dieser Menüpunkt. Und hier sagt er jetzt, komprimiert, Aufnahme ermöglicht das Speichern von mehr Bildern auf einer Speicherkarte. Natürlich, weil die komprimierten Bilder sind nochmal kleiner als die unkomprimierten. Ich fotografiere normalerweise immer in komprimiert, weil es einfach so ist, dass die nicht komprimierten doch nochmal deutlich größer sind und ich aber auch diesen Unterschied nicht unbedingt sehe und ein Laie schon gar nicht und auf Facebook oder Instagram noch dreimal nicht. Insofern reicht die komprimierte mir vollkommen aus. Das Einzige, wo ich mit nicht komprimiert fotografiere, ist bei meinen Landschaftsaufnahmen, die ich auch auf meiner Seite landschaftsfotografin.de Seite stelle, um diese zu verkaufen, denn da möchte ich einfach für den Druck die optimale Qualität oder die maximale Qualität haben. JPEG-Qualität ist in meinem Fall jetzt egal, weil ich nur mit RAW fotografiere, aber ihr solltet auf jeden Fall, wenn ihr RAW und JPEG fotografiert, auf extra fein gehen. Kommen wir zur JPEG-Bildgröße. Da seht ihr schon, ihr könnt Large, Medium und Small wählen. Auch da würde ich euch empfehlen, wenn ihr genug Speicherplatz habt, dass ihr auf jeden Fall Large auswählt. So, Seitenverhältnis. Seitenverhältnis ist nur dann wichtig, wenn ihr auch ein JPEG habt. Das heißt, nur auf das JPEG wird dieses Seitenverhältnis angewählt. Das heißt, obwohl ich hier 16:9 ausgewählt habe, ist mein Bild nachher trotzdem in der großen Größe mit 3:2, also oben und unten dieser Balken ist trotzdem im Bild vorhanden. Das hier beschreibt bei mir, weil ich RAW ausgewählt habe, nur wie meine Anzeige auf dem Display nachher sein wird. Also die Anzeige hier ist 16:9, das ist dann oben und unten ein schwarzer Balken. Aber trotzdem ist im Bild die Information von einem 3:2 vorhanden. Das heißt, wenn ich das Bild nachher auf Lightroom eingelesen habe, kann ich, wenn ich den Bildausschnitt verändere, noch ein bisschen nach oben und nach unten verschieben und habe trotzdem die Bildinformation. Beim JPEG wird das sofort abgeschnitten. APS-C, Super 35 mm, habe ich aus und das ist quasi auch nur ein optischer Zoom in dem Sinn. Das Bild wird tatsächlich beschnitten und
es hat keinen Vorteil, das hier in der Kamera auszuwählen. Da kann man nachher immer noch beschneiden. Langzeitrauschminderung habe ich ausgeschaltet. Das bedeutet, wenn man hohes Rauschen hat, dass man dann in der Kamera direkt eine Verarbeitung bekommt. Das dauert aber oft sehr lang, oft genauso lang wie die Belichtung gedauert hat. Das heißt, wenn man zum Beispiel 15 Sekunden belichtet hat, dann kann es schon mal bis zu 15 Sekunden dauern, bis dieses Langzeitrauschminderung dann auch wirklich verrechnet ist, und das ist einfach viel zu lang und man kann es am PC auch genauso gut rausbekommen. Hier Farbraum kann man im Adobe und im sRGB-Raum fotografieren. Da empfehle ich, das sRGB zu nehmen, denn das ist das normale Bildformat, was alle benutzen. Die Objektivkompensation könnt ihr auf Aus machen und es nachher bearbeiten. Ihr könnt es aber auch auf Auto machen, denn er erkennt dann schon direkt, ob man zum Beispiel die Vignette etwas korrigieren muss oder auch die Farbabweichung korrigieren. Ich habe das jetzt in meinem Fall auf Auto und das funktioniert sehr gut. Gut, jetzt bei dieser Ansicht ist es so, dass der Bildfolgemodus, der wird ja individuell immer eingestellt. Das heißt, wenn ihr jetzt gerade eine Einzelaufnahme machen wollt, das variiert ja auch. Das heißt, hier gibt es keine Standardvoreinstellung, die ich euch jetzt da empfehlen kann. Belichtungsreihe-Einstellung. Dazu habe ich schon noch was zu sagen, und zwar der Selbstauslöser während der Reihe, den habe ich auf 2 Sekunden gestellt. Das finde ich auch super, das ja, ist so meine Standardeinstellung. Und die Reihenfolge 0-Plus bedeutet, dass ihr ein normal belichtetes Bild habt, dann macht ihr das unterbelichtete Bild und dann macht ihr das überbelichtete Bild. Und das ist sehr praktisch, das würde ich auch auf jeden Fall so einstellen, weil ihr nämlich sonst in Lightroom, wenn ihr die Bilder stapelt, nicht das richtig belichtete Bild seht. Also wenn ihr hier auf der Einstellung seid, dann macht er erst das unterbelichtete, dann das richtig belichtete und dann das überbelichtete. Und wenn ihr das jetzt in Lightroom in eine Belichtungsreihe zusammenfügt, dann seht ihr immer erst das unterbelichtete und das ist total blöd. Also würde ich da empfehlen, auf jeden Fall diese Reihenfolge so einzustellen. Dann kommen wir zum Abruf und Speicher. Da könnt ihr euch Tasten belegen und das funktioniert auch ganz gut. Also da habe ich mich hier auch auf die 1, 2 und die 3 verschiedene Szenarios gelegt. Wen es interessiert, kann mir gerne noch mal in die Kommentare schreiben. Dann gehe ich da noch mal näher drauf ein. Medienauswahl. Hier kann man jetzt auswählen, welcher Steckplatz benutzt werden soll. In meinem Fall ist es Steckplatz 1, das ist einfach am einfachsten. Und hier kann man auch noch Dinge direkt programmieren. Auf dieser Seite sind jetzt wieder hauptsächlich Dinge, die sich auch während dem Fotografieren verändern, wo man keine besonderen Voreinstellungen braucht. Ich zeige es euch trotzdem jetzt einmal ganz kurz. Fokuseinstellungen. Da könnt ihr einstellen, wo der Fokus als erstes sitzen soll. Fokusgrenze. Hier habe ich mir alle ausgewählt, weil ich auch alle benutze. Dieser Menüpunkt beschreibt, ob der Fokuspunkt gewechselt wird, wenn man die Kamera Hochformat oder Querformat hält. Das habe ich aus, das heißt, mein Fokus bleibt immer an der gleichen Stelle. Jetzt gehen wir hier nochmal durch, was noch wichtig ist. Hier bei der Gesichts-Augen-Autofokus-Einstellung könnt ihr auch schauen, dass die Motiverkennung auf Mensch ist. Da kann man nämlich oft noch Tier auswählen, nicht, dass ihr da eine falsche Voreinstellung habt. Also hier auf jeden Fall Mensch auswählen. Beim Weißabgleich ist darauf zu achten, dass wenn ihr keinen Blitz benutzt, dass auch nicht Blitz eingestellt ist. Das heißt, in dem Fall könnt ihr, je nachdem, was ihr habt, Tageslicht oder Dämmerung oder auch bewölkt, dann auswählen. Automatisch ist dann unpraktisch, wenn ihr viel von drinnen nach draußen wechselt. Denn dann habt ihr doch immer wieder ein anderes Licht und eure Bilder sind ständig in einem anderen Ton. Und leichter ist es dann, wenn ihr einmal von drinnen nach draußen wechselt, dass ihr dann euren Weißabgleich ändert und ihn dann wieder gleich lasst. Ganz besonders wichtig ist, dass ihr den Weißabgleich beim Filmen immer auf dem gleichen Wert habt, also da auf keinen Fall auf Auto lassen.
In meinem Fall bin ich jetzt hier auf dem 1er gespeichert und dieser ist für meinen Porträtmodus zuständig und deswegen habe ich hier als Kreativmodus auch Porträt. Ihr könnt euch natürlich überlegen, was benutzt ihr am häufigsten und das dann einstellen. Bei mir ist es jetzt so, dass hier dieser Kreativmodus Porträt nur auf der 1 ist, aber nicht auf dem manuellen Modus und auch nicht auf den anderen. Das heißt, hier ist jetzt eine besondere Einstellung für die Speicherung auf dem 1er Kanal. Kommen wir noch kurz zu den Filmeinstellungen. Hier ist es wichtig, dass ihr das größtmögliche Format auswählt. Kleiner machen kann man immer, nur größer machen kann man nicht. Deswegen hier immer das oberste auswählen, 4K und nicht HD. Hier unten auch da die größtmögliche Rate auswählen. Auf die Zeitraffer-Einstellung gehe ich jetzt nicht ein, Proxy-Aufnahme auch nicht. Hier sind eigentlich die normalen Standardeinstellungen gewählt. Hier auch. Hier ist noch ein wichtiger Punkt unter zweitens 5.11, also Seite 5 von 11, und zwar die geräuschlose Aufnahme. Immer wieder sieht man in Foren, dass die Leute Probleme haben mit solchen Strichen über dem Bild. Und das kommt immer dann, wenn man die falsche Frequenz im Licht hat. Und also wenn man Indoor fotografiert und hier die geräuschlose Aufnahme zum Beispiel auf 1 hat. Deswegen solltet ihr darauf achten, dass ihr im normalen Modus die geräuschlose Aufnahme ausstellt, denn dann könnt ihr sicher sein, dass ihr keine Striche Indoor im Bild bekommt und das ist auch der normale Modus für diese Kamera. Hier unten ist noch eine wichtige Einstellung für Stativfotografen. Also sobald die Kamera auf dem Stativ ist, solltet ihr dieses Steady Shot auf Ausstellen. Also merken, Stativ benutzen, hier auf Aus. Wenn ihr kein Stativ benutzt und aus der Hand fotografiert, sollte Steady Shot auf Einstehen. Dann noch ein Hinweis zum Finder und Monitor. Hier könnt ihr einstellen, ob der wechseln soll oder ob ihr immer im Sucher seht oder immer den Monitor. Und das kann man schon mal ändern, weil manchmal nervt das, wenn man das Display zugeklappt hat und hier sozusagen mit der Hand davor ist oder auch mal Lichteinfall hat, dass man dann nichts mehr sieht, weil dann hier drinnen das Bild angezeigt wird. Und das könnt ihr hier einstellen. In meinem Fall ist es jetzt auf Auto. Aber ich habe es auch öfters, dass ich zum Beispiel nur den Monitor einstelle oder nur den Sucher, je nachdem, wie ich es benutzen möchte. Hier könnt ihr einstellen, wie lange das Bild noch gezeigt wird, wenn ihr das Foto gemacht habt. Und da habe ich in meinem Fall jetzt 2 Sekunden. Ich möchte immer kurz kontrollieren, wie das Bild jetzt aussieht und ob ich was verändern muss. Aber manchmal stört es auch, wenn man viele Bilder hintereinander machen möchte oder wie auch immer. Und dann kann man hier auf 0 Sekunden gehen und die Bildkontrolle somit ausschalten. Unter Benutzer-Key könnt ihr euch eure Lieblingsfunktionen auf die Kameraknöpfe belegen. Da sieht man schon, 1 ist jetzt hier das Drehrädchen, da habe ich die ISO drauf. Und 2 ist benutzerdefiniertes Halten, Fokusmethode, Motiverkennung. Also hier könnt ihr euch ruhig mal durchspielen und mal gucken, was würdet ihr gerne wo haben und euch das programmieren. Das kann ich wirklich sehr empfehlen. Bei der Funktionsmenü-Einstellung könnt ihr das Funktionsmenü, was ihr nachher hier über diese FN-Taste abruft, euch selbst programmieren. Wer gewohnt ist, hier oben an den Knöpfen eine andere Drehrichtung zu haben, kann hier unter AVTV Drehrichtung die Drehrichtung ändern. Ich habe das jetzt in meinem Fall immer auf Normal. Die Movie-Taste soll immer funktionieren, das heißt, wenn ich schnell was filmen möchte, soll diese immer aktiv sein. Das kann ich auch auf jeden Fall empfehlen, weil vielleicht doch mal schnell was vorbeihuscht, was man dann filmen möchte. Signaltöne würde ich immer auf Aus machen. Ich fotografiere auch viele Hochzeiten. Da wäre nichts störender, als zwischendrin so ein Gepiepse zu haben und deswegen sind bei mir die Signaltöne auf Aus. Ja, hier gibt es dann eigentlich keine Voreinstellungen mehr. Das ist jetzt nur, wie man es wohin schickt, an PC oder Handy oder wie auch immer. Hier sind die ganzen normalen Netzwerkfunktionen. Da gibt es eigentlich auch keine Voreinstellungen, die wichtig sind. Das geht einfach nur um die Wiedergabe. Hier gibt es noch grundsätzliche Einstellungen.
Da könnt ihr wählen, wie hell euer Monitor sein soll. Das könnt ihr einfach mal testen. In meinem Fall habe ich das meistens auf sonnig und meine Akkus reichen trotzdem gut. Aber wenn man da jetzt zum Beispiel eine 7R2 hat, die alten Akkus hat, dann kann man sich überlegen, ob man hier die Monitorhelligkeit etwas drosselt. Euren Akku könnt ihr hier noch sparen, indem ihr die Energiesparzeit einstellt. Umso niedriger die ist, umso besser ist es natürlich und umso mehr Akku könnt ihr sparen. Wenn ihr die Kamera reinigen wollt, dann solltet ihr vorher den Reinigungsmodus auswählen und der rüttelt dann die Kamera und stellt sie auch fest, sodass man den Sensor reinigen kann. Also bitte nicht einfach nur Objektiv abmachen und vorne am Sensor was reinigen, sondern hier wirklich vorher den Reinigungsmodus anschalten. Dann sagt er auch Kamera ausschalten, jetzt können Sie reinigen und dann wieder einschalten. Hier könnt ihr euch euer eigenes Menü zusammenstellen. Da habe ich mir zum Beispiel für eine Live-Übertragung, Webcam-Übertragung die Funktionen draufgeholt, die ich verändern muss. Da muss man hier was aktivieren und was deaktivieren, und damit ich die immer direkt finde und nicht lange im Menü suchen muss, habe ich die mir hier draufgelegt, und ihr könnt natürlich auch andere Menüpunkte, die ihr gerne hier haben wollt, einfach damit drauflegen. Ja, jetzt gehe ich nochmal darauf ein. Hier auf der 3 habe ich meine Landschaftsfotografieaufnahmen gespeichert und ihr seht schon, dann springt er auch hier unten um. Da habe ich auch schon direkte Voreinstellungen gemacht. Und was hier nochmal anders ist, kann ich euch auch nochmal kurz zeigen. Also wie schon erwähnt, habe ich hier jetzt wieder nicht komprimiert eingestellt. Der Rest ist eigentlich soweit gleich geblieben. Nee, hier habe ich auch noch 3:2, weil ich möchte ja bei der Landschaftsaufnahme auch möglichst viel drauf haben und das möchte ich auch direkt sehen. Bei den Porträtaufnahmen habe ich ja 16:9, um auch meinen Ausschnitt vom Kopf besser zu sehen auf dem Bildschirm. Und deswegen habe ich hier diesen Unterschied. Ansonsten ist eigentlich alles ziemlich ähnlich, bis auf die voreingestellte Blende- und Verschlusszeit, das habt ihr gerade schon gesehen. Aber genau, und auch noch natürlich für Stativ ist Steady Shot dann auf aus. Dadurch, dass ich mir eben die hier drauf programmiert habe, ist es immer relativ einfach, dann auch hier oben umzuschalten, wenn ich zum Beispiel eine Person erst am See fotografiere, dann aber ein Landschaftsbild machen möchte, und so kann man hier doch wirklich sehr schnell umschalten. Alternativ für Anfänger kann man auch zwischendurch mal zack auf Auto stellen, denn bevor man lang rumsucht und einen Moment verpasst hat, stellt man einfach hier oben auf Auto und kann dann auch direkt loslegen. Ja, ich hoffe, dir hat mein kleiner Einblick in meine Sony-Kamera gefallen und du kannst für dich ein paar Tipps mit rausnehmen. Und ja, schreib mir doch mal in die Kommentare, wie du deine Kameraeinstellung wählst. Gerne darfst du auch mein Video teilen. Ich freue mich auf euch. Bis zum nächsten Mal. Deine Janina.